Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir sind immer noch im Tempel vom Jabu Jabu. Und hoffentlich hat man den Mauszeiger nicht gesehen. Ach, Professionalität. Wir müssen gerade mal schauen, wo ich hin muss. Weil, das ist eine neue Aufnahme-Session, könnte man sagen. Ich habe keine Ahnung mehr. Ich weiß nur noch, dass der Tempel scheiß anstrengend war. Aber ich glaube, wir haben immerhin das Item schon. Und der erste Miniboss, der Anglerfisch. Haben wir auch schon platt gemacht. Wieso genau habe ich das Item da noch nicht? Ist das irgendwie? Wieso habe ich das Item da noch nicht? Das ist äußerst merkwürdig, äußerst merkwürdig. Holen wir es einfach mal. Was ist schon der B gewesen? B kann ich nicht einsetzen unter Wasser, genau, das ist es gewesen. So. Kurz kratzen. So. Da über. Und jetzt noch dich töten, wenn ich mich nicht selber brutzle. Aua! Gott verdammt nochmal! Stirb! Stirb! So. Stirb! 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 Gut, Gott ja. Okay. Vielleicht kommen wir von da aus. Nein. So, Gott ja. Wenn wir das nochmal da auflegen und wir kommen an. Ja, oh, das ist wirklich ein Geniestreich von mir. So, aber wir haben halt das Ding noch nicht gehabt. Oder haben wir das schon gehabt? Schon gehabt. Ah, das ist der. Genau, das ist da gewesen. Ich muss Wasser ablassen. Okay, wo haben wir noch eine Kiste? Ah, ist wieder oben. Oh Gott. Das könnte jetzt Weile dauern, bis wir den Dungeon haben. Vielleicht die in einmal zu machen. Aber ich habe keinen Platz mehr auf meiner Festplatte. Ah, Mann! Okay. Ich gehe mal da runter. Komm ich da weiter? Vielleicht zuerst einmal. Okay, ich kann mit B. Ich kann noch mit A. Wieso habe ich vorhin nicht können? Weil da auftauchen war vielleicht. Maybe, maybe. Okay, schwimmen wir mal schnell da rüber, schwimmen wir da rauf. Ich glaube, da komme ich nicht weiter, wenn ich mich richtig erinnere. Ja, ah, wir kommen weiter. Wir kommen weiter. Ich wäre fast wieder zurück und dann habe ich den Topf dort gesehen. Mal schauen. Ich glaube, ich bin ein bisschen leislich. Vielleicht muss ich einfach ein bisschen lauter reden. Okay. Wir kommen weiter. Das finde ich äußerst, äußerst, äußerst gut. Aber ich weiß nicht, sind wir da nicht schon mal? Weg, Fischi. Ja, okay. Du willst es auf die Härte tun. Du kommst auf die Härte tun. Da hast du es. In dein Gesicht. Ah. So. Zuerst mal, aua. Da steht. Wieso bist du überhaupt unter Wasser? Du bist eine Schlange. Und was bist du? Dich kann ich. Okay. Kann sehen, dass du halt so und unter Wasser und überhaupt und. Was zum? Wo bin ich da? Was mache ich da? Was? Kann ich das Zeug verschieben? Aua. Kann ich die irgendwie? Wie kann ich die besiegen? Ich schätze, irgendwie Bomben funktionieren unter Wasser nicht, oder? Nein. Ich funktioniert. Also, tada! Schlüssel! Wieso hat sie es denn nicht angezeigt? Also ich habe keinen Schatz gesehen. Ihr einen Schatz gesehen? Ich hab nichts gesehen. Okay, du bist schon mal tot. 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 Ja, wir sind jetzt im Fall bald tot. Wenn das so weitergeht. Ah ja, das ist klar gewesen, dass das nicht geht. Aber wir können auftauchen. So. Abtauchen und kaputt. Oh, das Herz. Oh man, da hure Gepiepse. Lönt doch das einmal. Ah, jetzt sind wir da. Okay. Okay. Sind sie da hinten? Kommen wir da irgendwo an? Oder so? Oder auch nicht? Okay, wir sind da. Okay. Da sind wir vorne schon angekommen, wenn ich mich richtig entsinne. Stirb. Ach, komm da rein. Ich will nicht in die Scheiß. Da, gut. Es ist äußerst merkwürdig. Aber wir könnten doch jetzt. Ist da eine Kiste? Nein, da ist keine Kiste, aber. Wieso genau haben wir den Schatz da hinten noch nicht geholt? Ah, genau deswegen. Aber könnte man nicht jetzt so da das Ganze machen? Sicher vor allem. Und so. Ja. Und so. Wo bringt uns das jetzt? Gar nicht. Okay. Ah, wir können jetzt Wasser steigen lassen und da zurückkommen, oder nicht? Jetzt ist nochmal die Frage, wie lassen wir das Wasser steigen? Zuerst einmal möchte ich mein Leben auffüllen. Und zwar mit einer Fee. Dankeschön. Kommen wir da irgendwo an? Wir kommen irgendwo an. Kommen wir irgendwo an, wo ich an will? Sind wir da nicht schon vorher gewesen? Doch, sind wir. Okay. Das müssen wir jetzt eigentlich wieder zurück am Anfang. Awesome. Hau ab. Also da müssen wir einmal das Wasser ganz sinken lassen und für den anderen Schatz müssen wir das Wasser steigen lassen. Ich glaube, da kommen wir nicht weiter, oder? Ah, sind wir da. Okay. Naja. So kommen wir schon weit. Ja! Wenn ich es mit A auswählen würde. So. Da kommen wir mal da, kommen wir dann weiter. Da kommen wir wieder da hin zurück. Wo ist denn jetzt schon wieder der Schalter gewesen? Dort oben hat es noch drei Kisten. Mann. Mann, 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 Mann. Oh. Ich glaube, der Schalter ist irgendwo. Gottverdammt, die Steuerung, die ist so. Naja, relativ schlecht. Nein! Okay. Tut mir leid, tut mir leid. Die Folge könnte relativ langweilig werden. Ja. Hau ab! Verdammt nochmal. So. Jetzt. Da rein. Aua, aua. Jetzt. Hau doch mal ab. Die sind so schwer zum Voraussagen. Und ja. Wo hinter ihr? Aua. So. Tot, tot, tot. Tot. Was, du kannst auch noch Schaden machen? Wo kommen wir da an? Kommen wir da oben? Ist der gut, wenn wir da oben sind? Ich weiß es nicht. Wir werden es herausfinden. Wo sind wir? Wir sind Ebene 2. Ja. Okay, da kommt wir an. Ob das so gut ist. Aua! Jetzt sind wir wieder da. Da will ich aber nicht runter. Ich will eher mal ein paar Herzchen bekommen, gern. Oder wir gehen mal da runter. Herz. Danke. Ah, nochmal das Herz war ja fast zu viel verlangt gewesen. Am besten gehen wir da bei dem Typ vorbei. Also dem Pufferfisch-Typ, wo wir vorne sind. Und gehen da rauf und weiter rauf und weiter rauf und weiter rauf. Wir haben ja noch einen Schlüssel. Haben wir nicht da irgendwo nochmal einen Schlüssel gebraucht? Irgendwie nicht so, hä? Hm. Warte! So. Ich kann nicht hängen ausgerüstet. Da oben ist also nicht so eine gute Idee gewesen. Ja, mal. Was zum? Okay. Ich bin verwirrt. Der Dungeon verwirrt mich mehr als alle anderen, wo wir bis jetzt schon gewesen sind. Hör auf, Blitz. Hau ab. So. Gut, du gehst mal als Herzlich danke. Aber das hilft uns nicht viel. Ah, da oben rechts können wir noch. Ha, erkunden wir nochmal den ganzen Dungeon. Ja, so machen wir das. Und du stirbst bitte, danke. Und du stirbst vielleicht auch. Ja, danke. Gut. Du gibst uns Herzli. Das ist wohl cool, dass der Dungeon so viel von diesen Sonnenviecher hat. Ich weiß zwar nicht, wie es heißt, aber sie sind nützlich. So, und so, und so. Vielleicht nochmal eins, wow. So. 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 Aua. Das hätt weh du. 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 Viereckiges Arsch. Ja, wow. Kann ich die so kaputt machen? Nein, kann ich nicht. Egal. Brauchen wir auch nicht. Brauchen wir auch nicht. Aber wir könnten jetzt hier weiter. Wenn die mal würden weg. Aua. Oder doch mal ab. Danke. Und da können wir Wasser rein oder abschauen. Wir können gar nicht. Okay. Das haben wir schon ausgelöst. Aber wir können da über. Jetzt haben wir einen Schlüssel. Wenn ich mich nämlich richtig erinnere, haben wir da oben einen gebraucht. Irgendwo. Okay, da haben wir. Wir brauchen sogar mehr als einen Schlüssel, glaub. Also da auf jeden Fall mal einen Schlüssel. Gut. Dann mal ausweichen. Vielleicht sollte ich das Schwert ausrüsten. Einfach mal so. Ja. Genau aus dem Grund. Immerhin kommen wir jetzt. Oh! Unter Wasser? Es hört sich so an, als würde Wasser. Was? Du hörst Wasser hereinströmen! Yes! Das heißt, jetzt können wir dort unten den anderen Schatz holen. Weil ich glaube, ja, den brauchen wir, weil da kommen wir sonst nicht weiter. Nein. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir wieder zurück. Vielleicht kommen wir da sogar runter, also von da aus. Wir können das sicher verschieben. Ja. Super! Aua. Du. Ha! Gott, ja. Wow. Da so viel Glück, das heißt, der Boss wird wahrscheinlich uns den voll in den Arsch treten. Aber egal. Du bekommst mein Schild nicht. Okay. Hau ab. Egal, was du bist. Gut, wir können jetzt da weiter. So. Da haben wir. Nö. Ja, super. Ich kann natürlich da wieder nicht benutzen. So. Können wir da weiter runter? Wir kommen. Ich gehe mal da über. Und da runter. Eigentlich müssen wir dort über, aber wir können noch da runter. Glaube ich. Und nochmal eins runter. Und dann können wir nicht. Wie kommen wir dort hinten? Also ich weiß, ein Weg, aber wir sind ja vorhin auch anders rumgekommen. Oder nicht? Oder schon, oder nicht? Oder schon. Hau doch ab! Okay. Gehen wir mal da rauf. Ich glaube, da hinten rum. Von dort oben müsste man theoretisch kommen. Okay, warte mal. So. Ja. Wieder einmal le same. Le same vor allem. Mein Englisch ist so toll. Also eigentlich ist mein Englisch wirklich nicht schlecht, aber ja, manchmal habe ich so Phasen, wo ich Sachen so kombiniere, so wie eben vorne. Oh, wir gehen nochmal. Müssen wir da rauf? Wir können doch auch da unten durch, nicht? Warte mal, so. Aber von oben sind wir doch gekommen. Ich gehe mal einfach so sicherheitshalber. Okay, vielleicht kann man da. Ah, da kann man auftauchen. Ah, das ist genial. Denke ich mal. Mal schauen, ob es genial ist. Aua! Jetzt! Da wieder. So. Immerhin zwei Herzli. Danke. Und auftauchen. Also auftauchen. Okay. Nein, das ist nicht, was ich will. Ich will da einfach über schwimmen. Und von da unten. Hello, Löcher. Hello. Andere Sachen. Aua. Stirb, stirb, stirb. Also wir kämen schon mal nicht dort über. Wie kommt man zum Boss? Nein, ich würde sagen, darüber mache ich mir Gedanken, wenn es so weit ist. Also, wir kommen auf jeden Fall wieder zurück. Das ist schon mal eine gute Nachricht. Aua. Ah, jetzt sind wir da. Gut. Aber ich würde sagen, das tun wir das nächste Mal, ja, erkunden. Und das nächste oder übernächste Mal haben wir den Dungeon hoffentlich geschafft. Und, ah, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Dankeschön. Und bis dann. Wir sehen uns. Tschüss.